Do you see where this story is better than the Romeo and Juliet? Siehst du, wo diese Geschichte besser ist als die Geschichte von Romeo und Julia? As soon as he said yes, Sobald er Ja sagt, do you remember the question I asked you in the beginning? erinnerst du dich an die Frage, die ich dir am Anfang gestellt habe? If you found something that was better Wenn du etwas findest, was besser ist, in what I was saying, was ich gesagt habe, that you'd be ready to leave what you had for dass what we have. du bereit bist, das zu lassen, was du vorher hattest, für das, was wir jetzt haben. Do you believe there's only one God? Glaubst du daran, dass es nur einen Gott gibt? Do you want to do what he wants you to do? Willst du das tun, was er von dir verlangt? Because that's what she said Weil es das ist, was sie gesagt hat, that he said. dass er gesagt hat. And they believe there's only one God. Denn sie haben geglaubt, dass es nur And you einen have Gott to gibt. do God's will on earth Und as das- it is in heaven. Und dass du Gottes Willen auf der Erde machst oder praktizierst, wie er im Himmel ist. Are you ready to do that? Bist du bereit, das zu tun? Now don't say another word. Just wait. Jetzt sag nichts anderes. Warte einfach nur. Qul ashhadu أشهد an la ilaha أن لا إله illallah إلا الله wa ashhadu وأشهد an Muhammad أن محمدا Rasulullah. رسول الله. Allahu Akbar! Allahu Akbar! You see how it works? I call it. See how it works? Seht ihr, wie es funktioniert? Ich nenne es. You get it? Habt ihr es? I call this Ich nenne das shahada Shahada or oder shut up. Shut up. Halt deinen Mund. Now, here's the point. This person will either learn about Islam and come closer to Islam, or they will never bother another Muslim again. Das ist der Punkt, worauf ich hinaus will. Entweder diese Person kommt dadurch dem Islam näher, oder er wird dir nie wieder mit diesen Fragen auf den Geist gehen. We have a website for all of these kinds of attacks. Would you like to know where it is? Wir haben eine Webseite über alle Arten von diesen Fragen. Möchtet ihr gerne wissen, wo es ist? It has the answers to why 4 wives. Es hat die Antwort zu, warum 4 Frauen? How come a woman can't have 4 husbands? Wie kann es sein, dass eine Frau nicht 4 Männer haben? Why do you beat your wives? Warum schlägst du oder warum schlagt ihr eure Frauen? Why are Muslims all terrorists? Warum sind alle Muslime Terroristen? And why do you have to kill all the Jews and Christians? Und warum tötet ihr denn alle Juden und Christen? Why do you have to blow yourself up to get a girlfriend? Warum sprengt ihr euch in die Luft, um eine Freundin zu kriegen? These are the questions. Das sind die Fragen. Would you like the answers? Wollt ihr die Antworten haben? IslamNewsroom.com. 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 Newsroom. Newsroom, yeah. Islam Newsroom. You islamnewsroom.com. got all of that? Yes. Did he get it right? Yes. You sure? We can back up the tape and check it. So, but there's nobody going to guide those people except Allah. So you do your best, give them the message, and then make dua for them. Du kannst diese Leute nicht recht leiten, nur Allah kann sie recht leiten. Aber du kannst ihnen diese Informationen geben und für ihn Dua machen. Now, because we've run totally out of time, there will be no question and answer tonight, but I have a good idea for you. Weil wir schon sowieso längst über die Zeit rüber sind, wird es heute ausnahmsweise keine Fragen und Antworten geben. Aber etwas anderes dafür. We have another website to ask questions. Wir haben eine andere Seite zum Fragen stellen. It has 3 words. You have to remember 3 words and you can find this website. Es hat 3 Wörter. Ihr müsst 3 Wörter lernen, damit ihr diese Website aufrufen könnt. Just, J-U-S-T, Just, J-U-S-T, ask, A-S-K, Ask, A-S-K, Islam, I-S-L-A-M. Islam, I-S-L-A-M. Just
Ask Islam. Just Ask Islam. Go there and you see how you click over on the left side of the page, it will show you what to do, and you submit your question and we will write back to you. Geh dahin, klick links und du wirst dann sehen, welche Fragen es da gibt, oder du schickst selber deine Fragen ab. .com, right? Yeah, this is for English only. If you want German, Das ist nur für Englisch. Wenn ihr Deutsch wollt, very easy, ganz einfach. ask him.